Hallo ihr Lieben, es gibt eine neue Rezension von mir und heute geht es um Looking for Alaska von John Green. Und das hatte ich jetzt schon mal hochgehalten in meinem Neuzugänge-Video. Und falls ihr das gesehen habt, dann wisst ihr auch, dass ich die englische Ausgabe habe. Ist ein relativ dünnes Buch, knapp 230 Seiten. Gibt es auch noch andere Cover von. Ich habe jetzt das hier und ja, los geht's. In diesem Buch geht es um den, ich glaube, 17-jährigen Miles, der sich entscheidet, dass er auf ein Internat gehen möchte. Er ist nicht so sehr beliebt auf seiner Schule, er hat im Prinzip keine Freunde, es hält ihn irgendwie nichts da und er möchte jetzt einfach mal ein Abenteuer erleben und einfach mal sich ins Ungewisse stürzen und entscheidet sich daher, auf das Internat zu gehen, auf dem auch sein Vater damals war. Da sein Vater auf dieser Schule war, sind seine Eltern natürlich damit einverstanden, es gibt auch keine größeren Probleme und er fährt also in dieses Internat, um dort ein neues Leben sozusagen zu beginnen, was ihm auch sehr gut gelingt. Er freundet sich unmittelbar mit seinem Zimmernachbarn an. Dieser hat die Angewohnheit, allen Leuten Spitznamen zu geben, also wird Miles zu Pudge und er selber nennt sich The Colonel und ja, wie gesagt, er gibt halt einen neuen Spitznamen und er stellt Pudge oder Miles auch noch mehreren Leuten vor, unter anderem dem Mädchen Alaska. Auch das ist wieder ein Spitzname. Ich kann euch jetzt leider nicht den richtigen Namen von ihr sagen, der wird nur, glaube ich, einmal erwähnt. Also wir lernen sie als Alaska kennen und sie ist ein sehr, sehr rebellisches Mädchen. Sie hat viele persönliche Probleme, hat starke Stimmungsschwankungen, ist sehr impulsiv, hat wirklich so ihren eigenen Willen, setzt den auch permanent durch und Miles verliebt sich Hals über Kopf in sie. Er hat noch nie ein Mädchen getroffen, was so drauf ist wie sie. Darüber hinaus mag sie ihn auch noch, was für ihn noch unfassbarer ist, weil er noch nie ein Mädchen kannte, was ihn überhaupt mochte. Allerdings hat sie einen Freund, also die beiden werden da nicht unmittelbar ein Paar. Ja, und Miles lernt also erstmal so den ganzen Schulalltag kennen mit seinen neuen Freunden und falls ihr das Neuzugänge-Video gesehen habt, dann wisst ihr auch das nächste jetzt schon. Und zwar ist dieses Buch aufgeteilt in 2 Teile. Der erste Teil heißt Davor und der zweite heißt Danach, also After, dann halt auf Englisch. Und zwar ist diese ganze Geschichte aufgebaut um ein Ereignis herum. Ich werde euch jetzt natürlich nicht verraten, was dieses Ereignis ist, aber es ist, ja, es passiert etwas, was das Leben aller Beteiligten komplett ändert. Und im Teil davor lernen wir halt, wie gesagt, die Charaktere kennen, ihren Alltag und langsam aber sicher nähert sich alles diesem Geschehnis an. Und im zweiten Teil dieses Buches, also im Danach-Teil, ja, erfahren wir halt, wie die ganzen Charaktere im Danach zurechtkommen, was sie für Gefühle haben, was sie so alles durchmachen und die Kapitelüberschriften sind auch in diesem Sinne, und zwar, kann ich euch das mal zeigen, ich weiß nicht, ob ihr das lesen könnt, steht da jetzt 99 Tage davor. Das heißt, man fängt, ich glaube, es fängt irgendwo bei 183 an oder so und dann geht es halt immer weiter runter. Also 100 Tage davor, 7 Tage davor und dann am Ende sind es 5 Stunden, 3 Stunden und der zweite Teil ist dann halt so mit demselben Gedanken, 3 Tage danach, 10 Tage danach und so weiter. Wie dieses Buch aufgebaut ist, hat mich super, mega, total beeindruckt. Also wie gesagt, es gibt 2 Teile, davor und danach. Und dann diese Kapitelüberschriften, die einfach schon diese Spannung aufbauen, weil man einfach schon weiß, da steht jetzt 100 Tage davor und dann sind es noch 90 und man will immer weiterlesen, weil man halt endlich irgendwann da ankommen möchte, wenn es dann passiert, was auch immer das sein möchte. Ich hatte viele Theorien im Laufe der Zeit. Und auch das Cover, ich hatte ja ursprünglich vor, mir ein anderes Cover zu kaufen, das hat ja dann alles nicht so geklappt. Ich finde dieses Cover immer noch nicht schön,
aber es passt meiner Meinung nach so dermaßen gut zur Geschichte. Es gibt einfach dieses ganze Gefühl, das die Geschichte hat, wieder. Und von daher, ich bin total begeistert von dem ganzen Aufbau. Das Cover, dass es 2 Teile sind, die Kapitelüberschriften, das hat alles so gut zusammengepasst. Es ist praktisch Teil der Geschichte. Es ist nicht eine Geschichte, die einfach in ein Buch geklatscht wurde, sondern das Buch, das physische Dings, ist Teil der Geschichte. Ja. John Green hat einen sehr lockeren, leichten, lustigen, umgangssprachlichen Schreibstil. Er schreibt ja ausschließlich Jugendromane, von daher ist es halt sehr locker und umgangssprachlich, aber wie gesagt auch sehr humorvoll. Trotz allem ist dies ein sehr trauriges und ergreifendes Buch und er schafft es meiner Meinung nach wirklich seinen eigenen Schreibstil beizubehalten, aber diese düstere Atmosphäre trotzdem noch mit hineinzubringen. Also es ist trotzdem locker und witzig, aber es schwebt die ganze Zeit sowas Dunkles über dem Ganzen. Und ich bin mir nicht sicher, wie er das gemacht hat, weil es wird nicht viel angedeutet. Also deswegen weiß man auch eigentlich gar nicht so am Anfang, was jetzt passiert. Wie gesagt, ich hatte sehr viele Theorien. Man hat das Gefühl, es könnte alles Mögliche sein, aber man merkt, es kommt irgendwas, aber man weiß halt nicht was. Also es wird nicht wirklich angedeutet im Sinne von, es gibt Sätze, in denen es explizit gesagt wird, sondern einfach die Atmosphäre, die dort herrscht. Ich weiß wirklich nicht genau, woran es liegt. Ich glaube, die Überschriften tragen einen sehr großen Teil dazu bei, einfach zu wissen, es werden weniger Tage, wir kommen dem Ganzen immer näher, was passiert denn jetzt wohl? Ich glaube, das ist wie gesagt sehr wichtig, aber sonst, ich kann es nicht explizit sagen, aber ich finde es genial, wie dieses Düstere mit diesem lustigen Schreibstil vermischt wurde. Was mich gestört hat ein wenig an diesem Buch, was mir ehrlich gesagt aber erst so im Nachhinein aufgefallen ist, dass die Charaktere sehr, sehr viel Ähnlichkeit mit den Charakteren aus Margos Spuren hatten. Also erstmal haben wir den männlichen Protagonisten, der ein eher durchschnittlicher Mensch ist. Dieser hat dann wiederum 2 beste Freunde. Einer davon ist ein bisschen extrovertierter, gibt mehr aus sich heraus, spielt eine größere Rolle in der Geschichte. Und der andere ist ein bisschen mehr im Hintergrund, ist ein wenig normaler, ist aber trotzdem eine wichtige Figur. Und dann natürlich der einzige weibliche Hauptcharakter, in den sich der männliche Protagonist verliebt. Und die weiblichen Figuren spielen in beiden Büchern einfach eine sehr tragische Rolle. Und sie sind auch weniger selbstpräsent, als dass sehr viel über sie geredet wird. Und sie verkörpern bestimmte Themen, die zentral in den Büchern sind. Von daher sind es, meiner Meinung nach, sind dort sehr, sehr viele Parallelen in beiden Geschichten. Und das hat mich, wie gesagt, so ein ganz kleines bisschen gestört. Nicht allzu viel, weil es trotzdem sehr, sehr unterschiedliche Geschichten sind. Also Margos Spuren ist eher so detektivmäßig und man will Geheimnisse aufdecken und man will wissen, was passiert. Und Looking for Alaska ist wirklich eher ein wenig ruhiger, ein wenig tragischer, trauriger. Es stimmt einen sehr nachdenklich, hat aber trotzdem, wie gesagt, noch diesen witzigen Charakter. Also beide Geschichten haben diesen witzigen Charakter, wobei Looking for Alaska noch so ein bisschen düsterer ist als Margos Spuren. Wie gesagt, von daher sind es komplett unterschiedliche Geschichten. Die haben absolut nichts miteinander zu tun. Aber diese Aufstellung von Charakteren war einfach so gleich irgendwie. Ich meine, ich muss auch sagen, ich habe beide Bücher jetzt sehr schnell hintereinander gelesen. Hätte ich jetzt länger gewartet, wäre mir das vielleicht auch nicht aufgefallen. Vielleicht hätte ich auch einfach ein anderes John Green Buch lesen können und da wäre es dann anders gewesen. Also das weiß ich jetzt nicht. Ich habe es, wie gesagt, bemerkt. Es hat mich ein ganz kleines bisschen gestört, aber wirklich nur so. Ich bin auch von diesem Buch wieder vollkommen begeistert. Ich bin so glücklich, dass ich John Green für mich entdeckt habe. Ich habe dieses Buch an 2 Abenden verschlungen. Ich wollte es eigentlich an einem Abend durchlesen. Es ist, wie gesagt, sehr kurz, 230 Seiten. Und ich wollte einfach
die ganze Geschichte in einem sofort wissen, weil ich wusste, wie sehr ich von Margot Spuren gefesselt war und ich wollte dieses Buch einfach in einem durchlesen und das mache ich sonst nie, überhaupt nie, dass ich mir Zeit nehme und mir denke, ich lese das jetzt von der ersten bis zur letzten Seite durch. Mache ich nie. Bei diesem Buch hatte ich es vor, hat leider nicht geklappt, weil es dann irgendwann so spät war und ich halb eingeschlafen bin und dann bin ich doch ins Bett gegangen, habe es dann halt am nächsten Abend zu Ende gelesen. Der einzige Nachteil davon war, dass ich irgendwie nicht so... Also die Charaktere sind mir nicht so ans Herz gewachsen, weil ich einfach nicht viel Zeit mit ihnen verbracht habe. Von daher hat es mich nicht zum Weinen gebracht, was normalerweise bei mir sehr, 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 sehr schnell geht. Also wer mich kennt, ich kann sofort heulen. Bei traurigen Sachen, bei sehr schönen Sachen geht bei mir super schnell. Ist mir bei diesem Buch jetzt nicht passiert, einfach weil ich es, glaube ich, zu schnell gelesen habe. Ja, aber es war halt auch so spannend. Ich konnte halt irgendwie auch nicht aufhören. Ich war super, super begeistert von diesem Buch. Wie gesagt, ich bin bekennender John Green-Fan, war ich schon nach dem ersten Buch, hat sich jetzt absolut nichts dran geändert. Ich habe in diesem Buch übrigens auch, ich habe jede einzelne Seite gelesen. Also das mache ich auch sehr selten, dass ich so die Danksagungen lese oder die, hinten ist ein Interview mit dem Autor drin, die lese ich dann meistens schon, wobei es kommt dann auch so ein bisschen drauf an. Ich habe alles gelesen, das Einzige, was ich nicht gelesen habe, war, da ist schon das erste Kapitel von einem anderen Buch hinten abgedruckt. Das habe ich nicht gelesen, weil ich wusste, wenn ich das jetzt lese, dann muss ich sofort das Buch lesen und ich kann mir im Moment nicht noch mehr Bücher kaufen. Ich brauche momentan mein Geld für andere Dinge. Deswegen habe ich das gelassen, weil ich wusste, ich werd mir damit selber keinen Gefallen tun. Aber ich mag den Autor halt auch einfach so gerne, deswegen fand ich sogar die Danksagungen super. Also als ich die schon gelesen habe, war ich so, oh, cool und ich bin einfach hin und weg. Also ich kann mich nur wiederholen, wenn ihr diesen Autor noch nicht gelesen habt, noch nichts von ihm gelesen habt, tut es. Looking for Alaska ist wie gesagt eine sehr traurige, ergreifende Geschichte, die einen sehr bewegt. Margot Spuren ist wie gesagt so ein bisschen mehr detektivmäßig, ein bisschen spannender, aber beide Bücher haben ihren Reiz und beide Bücher sind auch sehr, ja, dass man unbedingt wissen will, was passiert. Auch wenn ich ehrlich gesagt nicht genau sagen kann, woran es bei Looking for Alaska lag. Also ich glaube wirklich, es waren die Überschriften. Weil dann hat man ein Kapitel zu Ende und dann sieht man, oh, jetzt sind es nur noch 50 Tage. Und dann muss man irgendwie ganz schnell weiterblättern und naja, so, ich habe jetzt genug über dieses Buch geredet. Ich war, wie gesagt, begeistert. Ich kann es euch nur empfehlen. Kauft es euch, leitet es euch aus. Ich weiß jetzt gerade in diesem Moment nicht, wie es auf Deutsch heißt, aber in der Überschrift wird es auf Deutsch stehen. Ansonsten auf Englisch Looking for Alaska. Ich werde jetzt heute Abend noch Fußball gucken. Morgen spielt wieder Deutschland. Yay! Ich habe übrigens das Holland-Deutschland-Spiel mit ausschließlich Holländern geguckt. Ich hatte ein bisschen Angst. Es wurden viele Witze gemacht und ich habe auch versucht, nicht allzu schadenfroh zu sein. Aber im Endeffekt waren sie dann doch so sauer, dass ihre eigene Mannschaft so schlecht gespielt hat, dass sie es mir dann gegönnt haben, dass meine Mannschaft gewonnen hat. Egal. Ich verabschiede mich jetzt von euch. Lasst mir einen Kommentar da, falls ihr Lust drauf habt. Freue ich mich immer sehr drüber oder einen Daumen hoch. Hallo übrigens auch an die neuen Abonnenten. Ich habe mich sehr, sehr, sehr gefreut. Und ja, wir sehen uns dann im nächsten Video. Tschüss!